Die Gesundheit eines Haustieres liegt seinem Besitzer am Herzen. Auch in besonderen Situationen wie nach Unfällen oder Operationen, bei chronischen Krankheiten oder Altersbeeinträchtigungen möchte er die Lebensqualität seines Vierbeiners unterstützen. Manchmal reicht nicht aus, was Sie selbst für Ihr Tier tun können. Die spezielle Praxis für Physiotherapie und Rehabilitation der Eurotierklinik Arenal kann Ihnen Hilfe bieten. Professionelle Physiotherapie hat in den letzten Jahren verstärkt in die Tiermedizin Einzug gehalten. Sie wird zur Rehabilitation nach Unfällen und Operationen oder bei schmerzenden Gelenken und Rückenproblemen mit großem Erfolg eingesetzt. Auch als trainingsbegleitende Maßnahme im Sport, zur Gewichtsreduktion bei übergewichtigen Patienten und in der geriatrischen Medizin hat sich die Physiotherapie bewährt. Tierärztin und Physiotherapeutin Renata Dines behandelt ihre vierbeinigen Patienten sowohl nach dem neuesten Stand der Erkenntnisse als auch unter ganzheitlichen Aspekten. Je nach Diagnostik und Problematik wendet sie eine Vielzahl von Therapiearten an, darunter die Hydrotherapie auf dem Unterwasserlaufband, physikalische und manuelle Therapien sowie Heilgymnastik. Viele Anwendungen und Übungen können nach entsprechender Anleitung durch Renata Dines von ihnen zu Hause praktiziert werden. Das verbessert ihre Bindung zum Tier, spart Kosten und ist effektiv, weil die Maßnahmen regelmäßig durchgeführt werden können. Auch wird dadurch für das Tier der Stress vermieden, der durch Besuche in einer Tierklinik entstehen kann. Obwohl, die meisten vierbeinigen Patienten von Renata kommen gerne wieder. Wenn bereits Probleme mit dem Bewegungsapparat ihres Haustieres diagnostiziert wurden oder wenn sie vermuten, dass es unter derartigen Einschränkungen leidet, finden sie im Reha-Zentrum der Eurotierklinik Arenal Hilfe. Vereinbaren sie einen Termin für die Erstuntersuchung und die Erstellung eines Therapieplanes. Aber Vorsicht! Die Lebensfreude eines gesunden Tieres ist ansteckend! Musik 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 Musik